Ich suche jetzt grafisch den Graphen groß, also g von groß f. Wie könnte dieser Graph der Stammfunktion aussehen? Gegeben ist also die Funktion f und das ist die Ableitung der gesuchten Funktion. Also klein f ist hier in dem Bereich negativ, hier ist es 0, hier ist es positiv, hier ist es 0, hier ist es negativ, 0, positiv. Groß f muss also ins Negativ ist fallen, wo es 0 ist, waagrecht sein, positiven Bereich steigen, hier ist es 0, ja, also waagrecht sein, dann fallen, weiter fallen, hier ist es 0, waagrecht, positiv steigen. Und wenn ich diese Pfeilchen so mache, dann ist eigentlich die Funktion, das muss ja Minimum haben, steigen, Maximum haben, fallen, Minimum haben, steigen. Könnt jetzt schauen, hier ist das Größte, ein bisschen genauer. Hier habe ich eine minus 6, das heißt, der Stelle geht es am steilsten bergab. Könnt ihr ein bisschen anpassen, bisschen noch korrigieren. Habe ich hier minus 6? Ja, ungefähr, grob.